Ah, oh! Ejaculation. Hey zusammen, wir sind Yummy Bros. Wir sind weg gewesen. Aber jetzt sind wir wieder da für eine weitere Runde Diablo wie in guten alten Zeiten. Aber Also Diablo 3, die alten Aha, Zeiten. Klar, sorry, Diablo 3, natürlich. Ja. Also für jemanden wie mich, der Diablo 1 und 2 nie gespielt hat, ist Diablo 3 einfach Diablo. Ja, wir haben früher recht, ja, so ab und zu mal miteinander gespielt. Recht intens kann man das jetzt auch nicht sagen. Aber ja, so mal just for fun. Also, ich spiele es jetzt auch nicht so lang, würde ich meinen. Ein paar Stündchen habe ich, glaube ich. Oh no. Guess who's back? It's Oh! us to kick your ass. Okay. Jemand kriegt grad seine Gute-Nacht-Spanking da. Gute Nacht, Spanking. Oh mein Gott, hey, ist das geil. Wieder ein bisschen rummetzeln, Ja, voll. Ah, rumklicken. Too easy. Too easy. Und schon habe ich den Guide erklärt, wie man Diablo spielt. Okay, aber eigentlich ist es hure fun. Recht accurate, ja. Ja, ich hätte im Fall eh Lust, mal wieder ein bisschen so mehr zu spielen, also neuen Charakter aufzuleveln. Wieder so eine Verletzung im rechten Arm zu kriegen. Carpal-Tunnel-Syndrom. Ganz genau, der Scheiß meine ich. Was passiert jetzt eigentlich? Ja, er Hä? muss ein bisschen. Er, sie. Das ist ein Sie! Das ist ein Sie! Der ist. Das ist ein Sie! Nein, der ist so sehr sie, wie ich ein sie bin. In Diablo Hä? 3. Aha, ja, Tamara. Hey. Schau, er war rot gewesen, aber jetzt Aber ist er jetzt ist blau. er blau. Ah, Sie. Oh shit. Ah genau! Spiegelbild. Kille. Fuck. Kille. Hey, krass. Mein Spiegelbild ist komischerweise stärker als dies. Ah, schau ihn an! Ist klar, hey. Ist das das Spiegelbild dort? Das, wo Also so das Starke. planlos Starke. umherläuft und kein Nein, der, Schaden der so stark ist, meine ich. Das ist meins. macht. Okay, ich glaube, ich muss jetzt mal meinen Special Move suchen. Dö, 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 dö. Maschinengewehr. Oh shit. Ich kenne im Fall ehrlich gesagt nicht einmal, welches davon dies ist, welches davon meins ist. Ich baller jetzt einfach mal drauf. Ich sehe ihn gar nicht. Ah, dort. Diablo selber? Ja? Ja, er ist, glaube weg, wenn Spiegelbild da sind. Ah, jetzt ist er wieder da. Ah, ja, mein Spiegelbild ist, glaube ich, eben so stark, dass er dann gerade weggeht. Please! Ah, okay, also nächstes Mal können wir easy zwei Schwierigkeitsstufen höher. Ja. Oh, ich habe nicht erwähnt, was für Noob-Stufen wir genommen haben. Ah, oben sieht man es ja. Qual 2. Weil ich glaube, mehr schaffen wir nicht. Mal, mal. Wir haben ja so eine Gell, wir würden's Vergangenheit. eigentlich. Ja, wir haben eine Vergangenheit mit Diablo. Und hey, du weißt, wenn man von Vergangenheit redet, hat das immer mit etwas Schlechtes zu tun. So quasi, wenn du jemandem sagst, ja weißt du, ich hatte eben mal Vergangenheit mit Diablo gehabt. Dann heisst Dann ist nicht, das so. Dann heisst es, du hast mehr als 133 Stunden Spielzeit. Oh shit. Machst du dir Geister da auf diesen Köpfen? Könntest du Ja, bitte voll. nicht im Feuer stehen? Ja, weißt du, ein bisschen schwer, muss ich schon machen. Also könntest du bitte deine Kommentare lassen? Danke. Teleport! Teleportieren. Weißt du, was sagt Diablo? Genau da. Bin ich gewesen, Stube, 17. Dann zu mir gekommen, habe ich gemeint. Alter, das ist ein Sie! Das ist ein Sie! Ich glaube auch immer mehr, immer mehr. Gell? Wird immer femininer. An welchem. Nein, shit! Miss Game! Miss Game! Nein! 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 Es ist schon Crasher! Wieso? Was? Aha, I see. Vielleicht kommen Serverarbeiten. Oh, Scheiße. Oh, shit. Nein, Scheiße. Die sind ja heute. Also die sind ja jetzt. Oh no. Die sind ja jetzt. Okay. I got this. Guess who's back? Rematch, motherfucker. Oh, jetzt geht's einer hin. Er gemeint, Server down hilft ihm. But we back. We back. We coming for you. Ja, voll. Nächster Tag, nächste Chance. Oh shit. Ja, voll. Server down ist gewesen, hey. What the hell? Damit Hearthstone noch mehr RNG-Elemente kommt. What? Oh shit. Where did I go? Oh Oh shit. Er kommt für mich. Für dich. Oh, kann man sich da nicht so heilen? Das ist so viel drin. I mean, Don't die though. Was? Wir haben ja unendlich Portionen. Portionen. Oh no. Wow. Ey, das ist ja ein Sie. Das habe ich voll nicht gecheckt. Oh, jetzt müssen wir wieder gegen mein krass starkes Ah, Spiegelbild ist kämpfen. Klar. Du lügst so viel, du solltest der nächste Präsident von Amerika werden. Oh, I see you. I see you. Sie war rot gsi. Aber jetzt ist sie blau. Ah, schau meine Skills. Oh Mann, Skills. Weißt du, was ich mache? ein Schattenklon ist Ab und auch zu stark. Ein Klon ist viel zu stark. Ey. Ich hab voll Problem. Ah, boah, ich wär fast gestorben gegen ihn. Schau ihn an. Ich sag nur eins. Jetzt kämpfen wir mal bitte. Ah, jetzt kämpf echt einmal. Diablo, du weißt. Langsam lange mir nicht. Du retard of shit. Jetzt kann ich mal deine anschauen. Schau, deine macht doch die ganze Zeit gar nichts. Beschwört irgendwelche Pinguins. Nein, Fische, was sind das? Fisch, ja. Die macht ja nichts. Ah, meine, aber auf der anderen Seite, schau mal hin. Okay, stop. Ah, shit, bist du schon wieder gegen Diablo dran? Ja? Ah, meine ist so stark, ich muss immer noch Schau ihn an. Ultimate Rapid Fire zünden. Es kann nur einen geben, habe ich freigeschaltet. Ich mach das. Kämpfe bitte. Ah. Ja, voll. Oh shit! Ja, voll. Weißt du, wie der, ohne Witz, der Erfolg heißt, es kann nur einen geben. Weißt du, Ja, wie ich sehe, den ja. Erfolg gekriegt habe? Wie? Mein Schattenklon stärker ist als Ah, schau ihn an. Lügen ohne blau werden. Alter, dieser Schaden, ey. Oh, bist du gefangen? Lol. So. So, jetzt kommt er uns nicht mehr hin. Was? Willst du mir etwas sagen? Es ist nicht der echte Diablo gewesen? Boah, shit. Diablo ist so hergelaufen, so, shit, was machen wir wieder da? Die Killer, Mann. Genau da. Da hat's letztes Mal aufgehört. But we back. Pisten. Okay. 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 Das oberste Übel. Oh, ja! Das oberste Übel? Sowas wie der. Oh! Oh oh. Der hat keinen Hammerfürst. Pause. Der eine Mob, wo man in Diablo killen kann, kommt vorbei. Oh shit! Okay, I'm cool, I'm cool. Was haben wir da? Ein Strahl. Einfach einen Strahl gemacht. Ejakulation hat er gemacht. Ja, voll. Nicht er, sie. Oh! Er, es ist sie. Revelation. Ah. Ejaculation. Boah, das hat mich kurz vorgestellt. Krass. Das ist aber neu, der Strahl, oder? No shit. Ja, der ist ziemlich. Oh, Oh, jetzt wird er Schaden machen. Du weißt ja, wenn er stirbt, je mehr Schaden man auf ihn macht, desto mehr Items droppt. Klar. Also nur drauf, nur drauf. Wo hast du die Theorie gelernt dahin? Die? Oh nein, jetzt kommt Rapid Fire Bomb zündet. And that's it. We are winner. Ja, eh. Ja, und jetzt? Das war's. Wir haben Diablo besiegt. Ja, voll. Voll nice gsi. Schau mal, wer Beef mit uns angefangen hat, weil wir Diablo jetzt gefistet haben. Oh, Miguel, du bist so tot. Und so naiv, Miguel. Oh, I got you, I got you. Oh, shit. Aber ich glaube, das wird noch ein Problem. Ja, ich glaube, er ist recht strong. Er ist recht Nein, hard, nicht Boss. der. Ah, nein, das ist das, was letztes Mal. Nein, nein! Das ist der Nebel. Das ist der Nebel, wo du letztes Mal immer verreckt bist, weißt du? Oh, shit, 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 Oh. shit. Okay, Fokus. Off me! Kannst du mal. Es ist komisch, wieso geht er auf die los? Es ist nicht immer so, dass er auf der stärksten. Es muss doch so sein, dass er amigs immer auf der stärksten losgeht, nicht? Ja, eben. Okay, zurück, zurück, zurück. Oh shit, oh shit, oh shit. Nein, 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 nein. Das hätte ich schon ure viel mal gekillt. Ja, das ist. Oh Scheiße. Oh! Jetzt kämpfen wir mal, hey. Oh shit! Nein, ich bin nicht getroffen worden. Alles okay, alles okay. Gell, wenn einer von uns stirbt, der andere kann ihn immer noch wiederbeleben, oder? Ja, ich glaube, so ist es. Beziehungsweise, wenn du stirbst, ich kann dich wiederbeleben, wenn meine Mobs sind beschäftigt sind. Aber wenn ich sterbe, sind wir eigentlich tot. Schau ihn da. Sind das für Minimobs da? Schau mir in die Augen und sag mir, dass ich lüge. Hoho! Good luck. Oh. Oh shit! Was passiert jetzt da? Oh! Oh shit! Er ist so, wir langen jetzt mit euch. Das wird euch nicht retten. Okay, Pants on fire. Okay. Oh shit! El Miguel hat El Diablo. Shit, man, Miguel hat da jetzt gerade eine krasse. Was ist das gewesen? Was ist das für ein Ja, Stein? da, der Ding da, mit dem Brötchen und. Ei, Nein, warte. Da. Mit Schinken Das Ding da, und mit Schinken Ton. und Ton. Da die mit Eier und Tartarsauce da unten. Weißt du, die mit Schinken und. Oh shit! Meinst du Brötchen? Ja, genau. Genau. Fuck, jetzt wird's brachial. Jetzt wird's intense. Jetzt wird's Mexicano. Jetzt wird's Miguel ist da. Meinst du, ist Miguel Trump-Supporter? Weiß nicht. Wieso nennen sie ihn Miguel? Das check ich voll nicht. Ja. Oh shit! Weil Aha, okay, ja. Ja, sein erzähl. richtiger Name ist eben. Also Miguel ist nur sein Nickname. Weil er hat auch einen Nachnamen. Warte. Wie heißt. Ah, fuck, ich kenne das spanische Wort nicht für blau. Oh, jetzt überfragst du mich. Miguel, ah, I see you. I see you. Miguel Blau. Okay, so quasi Mick Blue auf Spanisch. Ja. Ah, I see you, my boy. I see you. Oh shit! Boah, die Bälle, Mann. Oh! Oh. So kann ich nicht posten. Zum Glück stirbst du nicht, das Mal. Das Scheiße! Okay. Oh shit. Okay, go! Komm jetzt, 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 jetzt. Oh, easy. Wo ist er? Too easy. Where he at? Tot. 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 Ah, ist das easy gewesen. Siehst du, Miguel, das passiert, wenn du mit der Gang rumfickst. Wenn du Beef mit der Gang willst! Zuerst nein, deine Schwester, sorry, deine Schwester, Diablo und jetzt noch Miguel. Okay, bald sind die anderen auch noch dran. Beef mit der Gang willst! Das war's gewesen. Wir haben El Diablo und El Miguel die Leviten gelesen. Sagt man das noch heutzutage? Die Leviten gelesen? Oder ist es eher so ETPTT? I don't know. Oh nein, das Spiel endet in 12, 11. Also ich muss noch Tschüss sagen. Hey, danke fürs Schauen und man sieht sich nächstes Mal. Jason, Schlusswort. Ja, man sieht sich.